Hallo und herzlich willkommen beim Tech Talk. Ich bin Fabian und ich möchte heute mit euch über Rattlegate sprechen. Dabei handelt es sich um ein ziemlich nerviges Klappern von Apples AirPods Pro, das bei ziemlich vielen Nutzern sowohl beim Noise Cancelling als auch im Transparenzmodus auftritt. Und ehrlich gesagt bin ich überrascht, dass das Thema bislang nicht größer in den Medien aufgetaucht ist, denn wenn man sich im Internet mal so ein wenig umschaut, dann scheinen das Problem ziemlich viele Leute zu haben. Alle Infos gibt's nach dem Intro. Auch ich bin betroffen, auch meine AirPods Pro haben nach einigen Monaten angefangen zu klappern und zu scheppern. Das Ganze beginnt zunächst recht harmlos mit einem leichten Klacken bei Kopfbewegungen, Erschütterungen oder beim Gehen und im Laufe der Zeit wird das Klappern aber immer schlimmer. Telefonate im Noise Cancelling oder Transparenzmodus sind bei mir im Grunde schon gar nicht mehr möglich. Und am Anfang, da habe ich dem nicht so die Bedeutung beigemessen. Ich dachte, vielleicht sitzen ja die Tipps vorne nicht richtig drauf oder es ist irgendwas mit meinen Ohren. Aber dann habe ich mitbekommen, dass es sich um ein neues Gate handelt, das Rattlegate. Angelehnt an Rattlesnake, zu Deutsch Klapperschlange. Im Internet finden sich mittlerweile zahlreiche Berichte in einschlägigen Foren dazu. Auch im Apple-Forum ist das Problem mittlerweile angekommen. Und viele Nutzer berichten von extrem nervigen Klappergeräuschen beim Berühren der AirPods, beim Hören von basslastiger Musik, beim Drehen des Kopfes, beim Sport und insbesondere beim Sprechen. Von den großen Tech-Medien habe ich bislang dazu aber eher relativ wenig gehört. Dabei scheint es sich um ein grundsätzliches Problem mit den AirPods Pro zu handeln, das im direkten Zusammenhang mit der Noise-Cancelling-Funktion der AirPods Pro steht. Und das kann man auch ziemlich leicht feststellen, denn wenn man das Noise Cancelling oder den Transparenzmodus eben komplett deaktiviert, dann verschwindet auch das Klappern komplett. Das deutet jetzt zunächst erstmal auf ein Softwareproblem hin. Es kann aber auch irgendein Hardwareproblem sein. Es gibt so Gerüchte, dass das innenliegende Mikrofon bestimmte Geräusche auf unglückliche Art und Weise auf bestimmte Frequenzen verstärkt. Software-Updates von Apple haben das Problem allerdings bislang nicht in den Griff bekommen, denn das Problem trat sowohl mit der Firmware 2C54 auf, das war diese Firmware, die Apple bei den AirPods Pro zurückgezogen hatte, als auch mit der Firmware 2B588. Und aktuell gibt es die Firmware 2D27 und auch da besteht das Problem weiter. Also möglicherweise liegt hier doch ein grundsätzliches Hardware-Design-Problem bei den AirPods Pro vor, was natürlich umso ärgerlicher ist, da die Kopfhörer nicht gerade billig sind. Und am Anfang, da mussten die Kunden wohl auch recht lange und umständlich bei Apple das Problem schildern, bevor die AirPods Pro auf Garantie dann ausgetauscht wurden. Und mittlerweile scheint sich dann aber doch auch so bei Apple ein bisschen rumgesprochen zu haben, dass es sich um ein größeres Problem handelt, denn man tauscht mittlerweile die Kopfhörer doch anstandslos um. Das Problem ist allerdings, dass damit das Problem nicht gelöst ist, denn auch bei den Austauschmodellen treten bei vielen Usern nach einiger Zeit genau dieselben Probleme auf. Und teilweise haben die Leute schon ihren zweiten, dritten oder sogar vierten Umtausch hinter sich. Es kursieren angeblich Lösungsvorschläge im Internet, wonach man an den AirPods saugen soll oder mit einer Lösung irgendwie irgendwas reinigen. Ähnliche Vorschläge haben ja bei dem ein oder anderen Lautstärke- oder Verschmutzungsproblem bei den ersten beiden AirPods-Generationen geholfen. Bei den AirPods Pro solltet ihr darauf allerdings verzichten, denn es bringt einfach nichts und die Probleme bestehen weiterhin und es kann sogar sein, dass ihr euch damit die AirPods Pro sogar noch beschädigt. Also wenn ihr euch ein wenig im Internet umschaut, dann werdet ihr feststellen, es liegt nicht an euch. Es sind auch nicht nur eure AirPods Pro betroffen. Ihr habt nichts falsch gemacht. Viele Nutzer klagen über ein Klappern und Scheppern der AirPods Pro. Das hört sich wirklich so an, als ob sich irgendein Teil in den AirPods Pro so im Lauf der Zeit lösen würde und dann da drinnen so hin und her fliegen würde. Was könnt ihr nun also tun? Also es ist erstmal natürlich eine Schande, dass so teure Kopfhörer solche Probleme haben. Momentan behelfe ich mir, indem ich häufig das Noise Cancelling einfach ausschalte und die AirPods Pro im Off-Modus nutze. Aber das ist ja nicht der Sinn des Ganzen. Wenn ihr von dem Problem betroffen seid, dann solltet ihr unbedingt zu Apple gehen und euch neue AirPods Pro geben lassen, in der Hoffnung, dass die Probleme dort dann nicht auftreten. Das ist auch das, was ich noch tun werde.
Und das ist halt sehr schwierig zu beurteilen, wie viele AirPods Pro prozentual gesehen von dem Problem betroffen sind. Denn wenn man jetzt so im Internet schaut, sind es viele. Und ich habe euch da mal jetzt so ein paar Links in die Shownotes gepackt. Da könnt ihr euch gerne mal ein bisschen einlesen. Da wird es auch noch mal ein bisschen technischer. Es ist allerdings wirklich schwer festzustellen, wie viele AirPods Pro vom Rattlegate betroffen sind. Man darf nicht vergessen, die Dinger gehen ja weg wie warme Semmeln. Apple verkauft Millionen von AirPods Pro. Und da werden sich natürlich auch viele beschweren. Also, was ihr mal machen könnt, ihr könnt auf jeden Fall mal in die Kommentare schreiben, wenn ihr AirPods Pro habt und von dem Problem betroffen seid, aber schreibt auf jeden Fall auch rein, wenn ihr AirPods Pro habt und nicht von dem Problem betroffen seid, weil dann können wir das vielleicht mal so ein bisschen gewichten, wie viele davon jetzt betroffen sind. Vielleicht schreibt ihr auch noch dazu, wie lange ihr die AirPods Pro schon habt. Wenn ihr auf jeden Fall so gar keinen Bock mehr auf den Stress mit den AirPods Pro habt, dann solltet ihr auch bei Apple auf jeden Fall darauf drängen, euch das Geld zurückgeben zu lassen, bis wirklich sicher ist, dass dieses Problem nicht mehr auftritt, auch nicht bei einem Austauschgerät. Oder ihr investiert direkt in andere Kopfhörer, auch wenn ihr dann nicht in den Genuss von Spatial Audio Surround Sound kommen werdet, das Apple mit iOS 14 ausrollen wird und auf das ich mich eigentlich schon freue. Oder ihr wartet auf die AirPods Studio Kopfhörer, Apples Over-Ear Kopfhörer, welche seit einiger Zeit im Gespräch sind. Allerdings muss ich zugeben, die Probleme bei den AirPods Pro haben mein Vertrauen in Apple-Kopfhörer nicht gerade gestärkt. Mich würde jetzt echt mal super interessieren, wie es bei euch aussieht mit den AirPods Pro. Seid ihr auch vom Rattlegate betroffen oder funktionieren eure Kopfhörer genauso, wie sie sollen? Das war es jetzt soweit von dieser Folge vom Tech Talk. Wenn ihr eine Korrektur habt oder Feedback senden wollt, dann könnt ihr das gerne in den Kommentaren machen oder an feedback@fabianstechtalk.de oder als Sprachnachricht unter anchor.fm/fabianstechtalk. Diesen Podcast hier könnt ihr übrigens nicht nur auf YouTube verfolgen, sondern auch als Audio-Podcast überall da, wo es Podcasts gibt. Und wenn euch der Tech Talk gefällt und ihr keine zukünftigen Ausgaben verpassen wollt, dann würde ich mich sehr über ein Like und ein Abo freuen. Ich danke euch fürs Zuschauen oder Zuhören. Macht es gut und bis zum nächsten Mal. Euer Fabian.